Musik Es war dein innigster Wunsch, nicht für dich selbst, sondern für die gute Sache, die dir am Herzen liegt. Im Namen Jesu kröne ich dich zum König von Atlantis. Geh hinein in die Welt und bringe Licht in Finsternis, Hoffnung in Dunkel. Sei Beistand und Helfer in der Not und tue alles, was dir möglich ist, um den Ärmsten und Schwächsten in Liebe beizustehen. Nimm diese Kette als Zeichen dafür, dass du dich und Atlantis mit all seinen Bürgerinnen und Bürgern in Dienst nehmen lässt für das große Werk der Liebe, das leuchten soll in dieser Welt zur Verherrlichung Gottes. Musik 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 Musik